Hi zusammen, jetzt geht ein neues Video. Diesmal machen wir die Motorabdeckung. Die ist nämlich so locker. Hier sitzt nicht richtig, der Deckel geht auch hier gar nicht auf. Und die würde ich gerne festmachen. Schauen wir, ob wir das hinkriegen. Ne? Dafür erstmal geht nämlich das hier ab. Genau. Dann haben wir hier noch so ein Kunststoffteil. Und dann müssen wir hier irgendwie das runterbauen, dass wir hier ein bisschen mehr Platz kriegen. Okay. Schauen wir mal, zack. Oh, wir haben wieder 4 auf einmal rausgerissen. So. Doch nicht 14 müssen. Ja, das schaut doch gut aus. Okay. Mhm. Der legt sich schon aus. Sehr schön. Mal mal auf, dass wir gar nichts kaputt machen. Mhm. Der ist schon total fertig. Gut, dass wir da schon neue gekauft haben. Die kriegen wir nächste Woche, dann können wir dann nächste Woche neue Filter reinbauen. Hast du das gesehen? Siehst du das auf der Kamera? Ja, lass mal länger. Hier ist schon überall direkt drin. Also die müssen neu, die kann man auch neu. Gut. Hier ist schon dreckig. Ja. Da würde sich für nächste Woche noch ein kleiner Staubsauger direkt lohnen. Das ist schmutzig. Wahnsinn. Also da sehen wir schon, da müssen wir auf jeden Fall noch sauber machen. Die ganzen Schrauben hier lösen. Das drüben runter. Mal Platz machen. Ups. Der hier ist ja noch fest. Der andere war gar nicht fest. Und hier der zweite. Tja, die taugen wirklich nichts mehr. Nicht schön. Das ist die Luft, die du im Innenraum einatmest. Lecker. Mhm. Hier brauchen wir so eine Torx 20. Na, es ist 25. Genau. So. Das fängt sich doch an, das hier irgendwie zu lösen. Aha. Das ist ganz schön dreckig da hinten. Oh, gut. Ah, sieh an. Jetzt ist es rausgegangen. Dreck drin. Gut. Da sieht es eigentlich ganz gut aus.
Dann können wir gleich mal hier das Wischergestänge ein bisschen schmieren. Dann noch ein bisschen sauber machen hier. Machen wir mal bei der anderen Seite mal. Ja. Das war mit der GoPro. Wollen wir so unten reinschieben dann. Dann haben wir hier auch wieder die gleiche Torx-Schraube. Irgendwie hängt es hier noch so ein bisschen. Ah, da hinten ist noch eine. Da ist noch eine. Verstehe. Ja, da rührt sich doch schon was. Wunderbar. Beim nächsten Mal stelle ich ihn da auf die Bühne. Dann kann man ihn in der Rücken schon in der Haltung hochfahren. Also Position. Oh, das könnte, was ist das? Das dürfte dann hier dürften Steuergeräte drin sein. Jetzt kommen wir hier an dieser Halterung. Hier an. Oh, guck mal, das ist so ein Plastiknupsel bloß. Und da fehlt das schon. Schau mal. Siehst du das? Ja. Kann sein, dass ich da welche da habe. Wo ist die Frage? Das sind die falschen, glaube ich. Ah, das ist blöd. Das ist nur mit so. Da müssen wir jetzt vorsichtig sein. Wenn wir jetzt hier noch ein bisschen Platz schaffen, dass das noch ein bisschen hochkommt, dann haben wir eigentlich das, was wir wollen. Ich weiß, für diese Kunststoffhalter gibt es auch diverse Werkzeuge. Haben wir aber nicht. Vielleicht kriege ich ihn auch vorsichtig mit dem Schraubenzieher aus. So, ein bisschen was bewegt sich schon mal. Das hier an. Nicht kaputt gegangen. So, jetzt müssen wir irgendwie. Wunderbar. Jetzt dürfte das eigentlich lose werden. Oh, na die GoPro, die wird halt noch öfters rumfallen. So. Jetzt ist es hoffentlich locker genug, dass wir probieren können, ob wir das hier runterkriegen. Dabei aufpassen, dass wir hier nicht an den Kühlerschlauch rankommen. Und auch hier mal gucken. Und eben hier, dass hier nichts knickt. Da drin. So, und dann einfach nur normalerweise, wenn ich richtig liege, dürfte man das nur anheben müssen. Das kommt aus den Plastiknupseln raus. Oh, da ist aber wenig Platz. Ah ja, das sieht doch schon gut aus. Jetzt kaputt machen. Lass sie an. Was? Oh, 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 genau. Vorsichtig. Sehr gut.
Ich könnte mir vorstellen, dass das hier ist. Ups. Da müssen wir jetzt mal gucken, was da los ist, warum das nicht richtig drauf war. So ein bisschen das Gefühl, dass das hier verzogen ist. Das vielleicht deshalb auch nicht mehr so richtig hält. Okay. Das gucken wir uns jetzt mal in Ruhe an. Hier sind diese Nupsis, wo die Motorabdeckung dran angeklipst wird. 4 Stück sind das nur, oder? Oh, schaut so aus. Ja, hier sind die Zündspulen, glaube ich, genau. Und darunter sind die Zündkerzen. Jetzt gucken wir, ob die schon wieder reingeht. Dann macht es das größere. Dann nehmen wir schnell mit, hol ich mal schnell richtig mit. Die Schraube ist jetzt drauf. Jetzt zeige ich das nochmal schnell. Das sind diese Schnellverschluss-Viertelschrauben, ne? Oder wie nennt man denn die? Die gehen nur so eine Viertelumdrehung, schließen die. Und hier hinten ist das ist hier hinten gegengeschraubt und hier sind ja diese Gummipuffer, wo dann anschließend hier einfach nur drauf gestopselt wird. Und das war verbogen. Anscheinend beim Rausziehen, also das Cover, was ich beim letzten Mal gemacht habe, haben sie es hier unten rausgezogen, haben sie es wahrscheinlich irgendwo da hinten hängen geblieben, ne? Vielleicht sogar hier. Da sind sie hängen geblieben und dann haben sie das nach hinten verbogen. Dann haben sie das quasi aus der Schraube rausgerupft, die war noch lose drin. Das Teil war verzogen und dann haben sie es anschließend nicht mehr drauf drücken können, weil das hier hinten lose war, nicht mehr über diesen Nupsi drüber. Das habe ich jetzt hier zurückgebogen. Jetzt geht das Loch hier wieder durch. Ja, so ein bisschen, man sieht sogar noch, dass es nicht perfekt ist. Jetzt schaut es auf jeden Fall gut aus. Kommt hier da was rein und dann wird die wieder mit einer Viertelumdrehung. Da brauche ich auch kein Werkzeug, das geht einfach mit der Hand. Wieder fixiert. Jetzt überprüfen wir noch die anderen Schrauben. Ja, es hat sich ein bisschen bewegt. Die war fest. Die war auch okay. Und da ging auch noch ein kleines bisschen. Gut, jetzt ist das wieder fest. Jetzt können wir das eigentlich nochmal sauber machen. Hinten habe ich es beim letzten Mal nicht sauber machen können. Wischen wir dann nochmal schnell ein bisschen drüber. Was ich jetzt mache, das Gummi kurz ein bisschen fetten, dann schlürft es noch viel besser über die Nupsis drüber. Kleinen Spritzer Öl nehmen, das nicht so durchsprühen. Ja, ich glaube, es geht doch so viel besser. Genau. Dann plagen wir uns nicht so. Gut, also es sind nur 4 so Nupsis. Würde ich sagen. Halt, wir können eventuell noch ein bisschen drüber wischen. Vielleicht kann man da ja noch was sauber machen auf die Schnelle. Was mir jetzt einfällt, weil ja alles runtergeschraubt ist, wir können gleich mal noch das Wischergestänge ein bisschen schmieren, wenn wir da jetzt schon ein bisschen was sehen. Gucken wir mal, wo wir da überall hinkommen. Also hier ist dieses Wischergestänge und das bewegt euch dann die Scheibenwischer letztendlich. Und wenn man da irgendwo ein bisschen Schmiere reinkriegt, dann denke ich mir, das schadet vielleicht nicht. Aber man kommt nicht so gut hin. Ein bisschen blind rumsprühen. Ja, da kann man schon ein bisschen was schmieren hier. Sieht schon mal nicht so schlecht aus. Also es geht beim Bus zum Beispiel viel leichter, da kommt man viel schöner hin. Runtergefallen. Mal gucken, ob ich die da retten kann da unten. Dass er zu durchgreifen kommt. Scheiße. Nee, komm mal einfacher. Dürfte normalerweise irgendwas mal geben.
So. Gut. Dann würde ich sagen, machen wir jetzt wieder das Entdeckte vorsichtig drüber. Man sieht ja eigentlich recht schön, wo man hin muss. Jetzt ist er doch schön geschlürft. Ich sag's euch, das mit dem Öl, wenn man dieses Gummi so ein bisschen schmiert, das geht 1A. Und jetzt können wir ja testen, ob der hier aufgeht. Ja, der klemmt immer noch so ein bisschen. Naja, aber jetzt geht er schon mal auf. Ja, aber so einwandfrei immer noch nicht. Eindeutig drin. Merkt man schön, wie es geschlürft ist. Okay, somit ist das Motorcover jetzt wieder mit allen 4 Befestigungspunkten fest. Dann haben wir es zumindest gleich noch ausgenutzt, das Wischergestänge ein bisschen zu schmieren, so gut es geht. Wir haben keine Kabel abgeknickt. Wir haben diesen Sensor hier auch nicht kaputt gemacht, was auch das ist. Und das ist wieder drauf und die Schraube ist nicht mehr locker. Super. Dann hat sich die Frage auch geklärt, was ist da eigentlich los? Und wir können das hier nur langsam wieder alles festmachen. Hier fehlt uns jetzt so eine Befestigung. Wir haben ja nur diesen einen hier. So zweiteilig und da steckt man das hier rein und dann spreizt es unten auseinander. Der Stift spreizt dann diesen Kegel und dann ist das quasi fest. Hier ist mehr Licht, ne? So. Die sind irgendwie zweiteilig, die haken sich irgendwo mit ein. Aber ganz ehrlich, ich hätte echt gedacht, ich habe noch andere. Vielleicht funktionieren die. Schon mal aufschneiden. Okay, so. Also das ist dieser Originalstift. Der war da drin zur Befestigung von dieser Kabelbrücke. Ups, mal wieder die GoPro. Und ich habe jetzt so eins gefunden. Das ist ein bisschen größer von der Auflagefläche, ein bisschen länger, sieht allerdings ein bisschen schmaler von der Spreizung aus. Gucken wir mal, ob das trotzdem hält. Geht schon mal rein und drücken. So, na, der hält nicht so gut, aber hey, es ist mal ein bisschen was drin und vielleicht besser als nichts. Zack. Und der ist auf jeden Fall wieder fest. Also die Kabelbrücke ist wieder fest. Da ist überall ein bisschen Mist drin. Das nutzen wir jetzt noch schnell aus. Anti-Mäusemittel, leider steht ja das Auto manchmal auch draußen.
Also eigentlich immer. Und es steht ja im Freien am Land und dann kann schon mal eine Maus reinkommen. Hatte ich auch schon drin. So, zeig mal ein bisschen da diesen Dreck. Also es ist jetzt nichts kaputt gegangen, aber die nisten sich halt ein. Das ist die GoPro. Die nisten sich da ein und wollen sich dann ein Nest bauen. Und bevor es dann wirklich noch zu Schäden kommt und vor allem auch, haben wir da auch ihren Kot drin, lieber ein bisschen vertreiben. Und das geht einfach ganz leicht mit so ein bisschen Minzöl oder in dem Fall dieses Heilpflanzenöl. Das ist ganz simpel. Riecht, ja, minzig und hält auf jeden Fall die kleinen Tiere so ein bisschen ab. Das ist ja wirklich harmlos. So. Und das gleiche machen wir hier auf der Seite auch noch. Mir wäre es natürlich lieber, ich müsste das nicht machen. Aber es hilft dir nichts. Und das ist wenigstens harmloses Zeug. Mäusesauna. Ja, genau. Auf jeden Fall riecht es dann gut nach Minzöl. Ich gucke mir das mal gerade alles ein bisschen an. Und ich sehe jetzt keinen Dreck oder sonstiges. Hier sieht alles sauber aus. Kann ich das mal mit der GoPro zeigen? Okay. Dann gucken wir uns mal an, dass diese Plastikteile wieder reinkommen. So diese Endabdeckung. Boah, leck, riecht's da jetzt nach Minzöl. So. Das sitzt schon mal wieder. Kabel passt auch. Das sollte man so abdecken. So sitzt das dann. Hier wird doch die Frischluft angesaugt, ne? Genau. Das ist das Filtergehäuse. Ich bin ja gespannt, wenn du dann die Lüftung anmachst, ob es innen Minzluft reinzieht. Also gestern habe ich schon ein bisschen gerochen. So leicht hat es echt ein bisschen nach Minze gerochen. Also es ist leider Schande, dass jetzt der alte Filter wieder rein muss. Der neue kommt nächste Woche. Dann wird der auch noch getauscht. Dann hier diese Verriegelung. Das sind hier auf der einen Seite diese Kunststoffteile. Hier diese, da ist noch ein bisschen Schaum dran. Naja, diese hier. Und die sehen von der Unterseite so aus. Das sind nur so kleine Schließer. Die gehen hier alle so ein bisschen hakelig. Das ist zwar nur Kunststoff, aber macht ja nichts. So, die gehen ein bisschen besser. Ja, genau. Und die schließen dann hier rein. Genau. Okay. Hier drunter und da rein. Jetzt passt er wieder. Genau, der war überdreht, den hatte ich beim Aussehen überdreht. Und jetzt sind sie alle in Ordnung. Okay, jetzt probieren wir es mal so. Ja. Also diese Riegel, die fahren dann hier überall rein. Und dann wird es geschlossen. Vielleicht muss auch das erst zum Schluss rein. Das mal schnell rausnehmen hier. Stimmt, weil das hast du als erstes ab. Dann kommt das letztes drauf. So, jetzt kann ich aber so hin und schlürft hier das rein. Genau. Im Kabel wieder aufpassen. So. Wie sitzt es denn auf? Mhm. Hier dichtet es auch ab und ich setze es auf.
mal. Jawohl, zugegangen. Die springen dann einmal kurz. Zack. Super, fest. Genau, okay. Und dann kommt das hier zum Schluss jetzt wieder drauf. Mal ist da dann so ein bisschen schonender. Und die Abdeckung drauf. Gut, sitzt wieder. Und jetzt auf der anderen Seite. Und wie geht's euch so? Was gibt's Neues? Dann hier nochmal das gleiche Spiel. Habe ich jetzt gerade gesehen, das ist kaputt. Ich weiß nicht, ob das jetzt von uns ist und wir das abgebrochen haben oder ob das schon war. Eigentlich hätte ich gemeint, ich war vorsichtig. Da ist die Taschenlampe. So, ob da Plastik reingefallen ist. Nee, da liegt nix. Nee. Ich sehe jetzt da nichts. Nö. Wo ist das jetzt so abgebrochen? Oder rausgefallen? Hier. Die dritte Verriegelungsschraube ist jetzt nicht da. Gibt es das einzeln oder muss man da das komplette Ding? Gute Frage. Ich könnte mir vorstellen, dass es die einzeln gibt. Die muss ich mal versuchen, eine rauszusuchen, ob man das findet. Jetzt müssen wir es erstmal nur mit 2 festmachen, hilft leider nichts. Schade. Ich bin mir nicht sehr sicher, ob uns das jetzt passiert ist. Weil wir waren eigentlich schon vorsichtig beim Rausnehmen. Naja. So, jetzt hier ist oben drüber. Ah ja, hier ist auch nochmal so eine Verschlussschraube. Jetzt können wir uns ja hier diese hier klauen. Dann ist es bloß da oben locker. Die würde ganz leicht rausgehen. Wäre auch eine Idee, ne? Dass man es da oben locker lässt. Und dann könnte man es da nämlich, das machen wir jetzt auch. Weil da liegt es ja nur so auf. Da könnte ich mir vorstellen, ist es nicht so schlimm. Da kommen dann nochmal diese Plastikschieber drüber. Und dann wäre aber hier ist es so eine Dichtung, so eine Dichtlippe. Dass das hier ein bisschen mehr angepresst wird. Probieren wir nochmal, ob wir den dann hier rein tun können. Und das da irgendwie reinkriegt. Ja. Danke mal. Jetzt. Okay, jetzt ist es drin. Dann kann das so wieder verriegeln, hoffe ich doch mal. Okay. Das finde ich jetzt besser, wenn es hier drin ist und da oben fehlt, als andersrum. Und da kann man sich dann bei Gelegenheit mal jetzt eine neue holen. Zack. Und zack. Ja, die macht hier ein bisschen Probleme. Jetzt weiß ich gar nicht, ob das die war, die wir eingebaut haben. Ob es da irgendwie geht. Ja, so kurz vielleicht fest sein. Jetzt ist es drin. Jetzt ist es auf jeden Fall drin. Lieber vorsichtig und zweimal gucken, dass da ja nichts abbricht. Ihr seht ja, die gehen so leicht kaputt. Da ist die Frage, wie man das jetzt findet im Netz, ne? Und mal gucken, werden wir schon kriegen. Jetzt wieder hier dieses Teil drauf. Die hier genauso rein, ne?
Gut. Die ist auch wieder drin. Jetzt natürlich leider diesen ekligen Filter wieder rein. Aber gut. Lange muss er nicht mehr drin sein. Hier ist dieser komische Sensor. Sieh, was du hier misst. Innenraumtemperatur vom Motor vielleicht. Oh. Kann man auch rausnehmen. Ach, siehst du, ich hätte gleich das Kabel abstecken müssen. Das wäre noch besser gewesen. Also fürs nächste Mal wissen wir, das Kabel muss man nicht abstecken. Genau, der kommt hier überall rein. Dann drückt man den runter und verschließt man auch wieder hier diesen Kunststoff. Ich glaube, den habe ich ebenfalls beim Aufdrehen verkeilt so ein bisschen. Der geht sehr streng. Ja, hält. Gut. Zack. Und so leicht wäre auch der Pollenfilter gewechselt. Nächste Woche. Auch wieder schließen. Wir machen so einen kleinen, die haben so einen ganz leichten Widerstand bloß. Mal kurz dran ziehen, wieder fest. Der Clip ist auch wieder drauf. Somit ist das wieder zu. Sehr schön. Was wir nicht vergessen dürfen ist die beiden Torx-Schrauben. Die machen wir jetzt noch rein. Und den Sensor anstecken. Und den Sensor anstecken. Gut, dass du es sagst. Wir holen das gleich mal. Zack. Ups, uiuiui. Das darf nicht passieren. Rein und wieder hindrehen, fertig. Einmal schnell den Bit wechseln und die Schrauben wieder draufdrehen. Und dann sind wir auch schon fast fertig. Ich will die nicht verkanten, deshalb drehe ich die jetzt immer nur mit der Hand an. Und dann kann man sie so ein bisschen festmachen. So, super. Die hat auch gebissen. Das dürfte es gewesen sein. Also, so kriegt man die Motorabdeckung runtergezogen, da ein bisschen Platz schaffen. Ich frage mich, ob man sich vielleicht sogar rauskriegt, wenn man hier nichts macht, sondern einfach nur das nach oben drückt leicht und sich das wieder rauszieht. Aber jetzt kommen dann noch die letzten Abdeckungen drüber. Einmal und zweimal. So, hier, die hält jetzt recht schön. Da, wo wir jetzt diese Schraube, also diese Befestigung, diese Klammer immer haben, das wird ja recht schön von dem hier gehalten und sogar verdeckt. Also das ist jetzt wirklich ein kleiner Verlust, dass wir hier gerade aktuell keine Halterung drin haben. Und nun nur noch hier einstecken. Und fertig. Super, wieder was geschafft. Jetzt wissen wir, dass die Abdeckung hier vernünftig drauf sitzt. Können wir hier diese Schraube nicht mehr verlieren. Und ja, das war's. Super. Das lief ja schon mal ganz gut. Auf jeden Fall, ich kann auch schon bald das nächste Video ankündigen. Also ankündigen kann ich es ja jetzt schon mal. Und zwar können wir einmal Kundendienst machen. Neues Öl rein, Luftfilter, eben die Pollenfilter. Was kommt noch? Und das können wir auch auf jeden Fall demnächst machen. Da freue ich mich schon drauf. Ich hätte dann noch für das Ölfiltergehäuse hier und eben diese Ölkühlerdichtung, also vom Ölkühler die Dichtung und vom Gehäuse die Dichtung.
Das dürfte auch gut machbar sein. Hier so ein bisschen gefummelt, dass wir da hinkommen, aber das wäre eigentlich, glaube ich, gut machbar. Das wäre das nächste Projekt, dass man da die Dichtungen tauscht. Guck mal hier mit der Kamera. Ihr seht, ich habe das Öl bereits wieder sauber gemacht. Es ist schon wieder ein kleiner Teich drin. Dankeschön fürs Zuschauen und dann wünsche ich euch noch einen schönen Feierabend. Ne? Ciao.